you learning German or planning to do so? There are many opportunities that await you once you are comfortable with the language. Here are some interviews with people from across the world who learned German and have now found a new life for themselves in Germany. They are from different countries like India, China, Bangladesh, Hungary, Turkey, America. All of them have a different story, but one common thread. They found a new home in Germany. Maybe there is something to inspire you. Hallo, guten Tag. Hallo, Namaste, Dhanyavad. Namaste. Dhanyavad. So, ich danke dir zuerst, dass du hier bist, besonders für dieses Interview. Sehr gerne, sehr gerne. Und wie du schon weißt, dass dieses Interview zum Thema das Leben in Deutschland ist. Und also ich würde dir gerne ein paar Fragen zu diesem Thema stellen. Ja, sehr gerne. Ich stehe dir sehr gerne für Fragen zur Verfügung. Danke sehr. So, ja, können wir jetzt anfangen? Ja, sehr gerne. Gut. Kannst du kurz über dich etwas erzählen? Ja? So, mein Name ist Jin Tan. Ich komme aus China. Ich wohne seit 13 Jahren in Deutschland. Das heißt, im Jahr 2007 bin ich nach Deutschland gekommen. Super. Und wieso bist du nach Deutschland gekommen? Du wolltest hier studieren oder arbeiten? Genau, ich wollte unbedingt in Deutschland studieren. Also nach meinem chinesischen Abitur habe ich zufälligerweise ein Buch in die Hand genommen. Das war das Buch von Goethe, von Johann Wolfgang Goethe, Die Leiden des jungen Werther. Also ich habe das Buch zuerst mal auf Chinesisch gelesen. Das war für mich so interessant und die Sprache war so poetisch, romantisch, ästhetisch, aber ein bisschen melancholisch. Ja. Also deswegen wollte ich unbedingt Goethe verstehen. So, Goethe hat dich inspiriert. Richtig, genau. Okay, gut. Und also, als du hier zum ersten Mal ankamst, hattest du irgendwelche Schwierigkeiten? Am Anfang hatte ich wirklich ein bisschen Schwierigkeiten, obwohl ich in China die deutsche Grammatik schon sehr gut gelernt habe und auch viele Geschichten auswendig gelernt habe. Gerade bei Die Leiden des jungen Werther. Ich habe fast alles auswendig gelernt, was ich von der Geschichte des armen Werther nur habe auffinden können, habe ich mit Fleiß gesammelt und lege es euch hier vor und weiß, dass ihr mir es danken werdet. Ihr könnt seinem Geist und seinem Charakter eure Bewunderung und Liebe, seinem Schicksale eure Tränen nicht versagen. Und du, gute Seele, die du eben den dran fühlst, wie er, schöpfe Trost aus seinem Leiden und lass das Büchlein dein Freund sein, wenn du aus Geschick oder eigene Schuld keinen Nähern finden kannst. Das heißt, ich habe in China sehr, sehr viel gelernt. Ich bin immer um 5 Uhr aufgestanden und da habe ich an einem See am Campus, also da laut die Texte von Goethe auswendig gelernt und vorgetragen. Ja? So. Aber als ich in Deutschland ankam, hatte ich wirklich noch Schwierigkeiten, weil die Deutschen aus verschiedenen Bundesländern kommen. Du weißt ja, es gibt verschiedene Dialekte in Deutschland. Ja, du hast hier dann für mich am Anfang sehr schwer zu verstehen. Dann hast du verschiedene Dialekte hier gelernt. Genau, dann habe ich auch verschiedene Dialekte gelernt. Zum Beispiel in Frankfurt am Main spricht man Hessisch, gell? Gell? Gell, ja. Ich weiß nicht, gell? Ja. Aber in Bayern, dann spricht man Bayerisch. Na freilich. Ah, ja. Genau. Ja, verschiedene Bundesländer, verschiedene Dialekte, ja, gut. Genau. Und so, was gefällt dir besonders hier in Deutschland? So, du bist schon hier seit vielen Jahren und ich bin mir sicher, dass es viele Sachen hier gibt, dass du sehr gut findest. Ja, also ich finde, Deutschland ist wirklich ein sehr offenes, weltoffenes Land. Es gibt internationale Städte, zum Beispiel Frankfurt am Main. Und hier gibt es so viele Nationen. Ich glaube, mehr als 180 Nationen leben in Frankfurt am Main. Und hier kann man natürlich diese Interkulturalität live erleben. Es gibt so viele leckere Spezialitäten, zum Beispiel aus Indien. Ja. So Tandoori, ja, Masala und Curry, sehr lecker. Ja, genau. Es gibt auch so viele andere, also Küchen, ne? Hier zum andere Beispiel. Küchen, zum Beispiel aus China, aus Japan, aus Korea, aus Marokko, aus der Türkei. Ja. Also wirklich sehr, sehr international. Und das findest du sehr gut hier? Ich finde das echt toll. Also wir sollen einfach andere Kulturen kennenlernen und wenn man offen ist, dann kann man so vieles voneinander lernen. Ja. Und gibt's hier was anderes? Also was ist anders? Zum Beispiel, wenn du Deutschland und China vergleichst.
Es gibt ein paar Gemeinsamkeiten und es gibt auch ein paar Unterschiede. Genau, tatsächlich gibt es viele Unterschiede. Zum Beispiel am Sonntag, ja, arbeiten die Deutschen normalerweise nicht im Büro, aber zu Hause in dem Garten. Das heißt, Ja. am Sonntag ist der Gartenabend. Ruhetag. Man Ruhetag, hat ja. Ruhe, man kann nicht einkaufen gehen, ne? Also in Deutschland. In China kann man jederzeit einkaufen gehen, aber die Deutschen arbeiten dann am Sonntag zu Hause im Garten. Im Das Garten. finde ich sehr außergewöhnlich für mich. Außergewöhnlich, Ja, genau. ja, okay. Und also dann, welche Pläne hast du jetzt für die Zukunft? Ja, also ich interessiere mich sehr für die deutsche Sprache, deutsche Kultur und auch Interkulturalität. Diese interkulturelle Kommunikation ist für mich ein schönes Thema. Deswegen würde ich dann noch an der Deutschen Universität promovieren. Genau. Wow. Ich müsste noch ein schönes Thema finden und dann würde ich weiter studieren. Ja. Das klingt super. Ich wünsche dir alles Gute. Dankeschön. Okay, Dhanyawad. Dhanyawad.